So, und ich glaub, jetzt gibt's einen kleinen Zeitsprung, genau, 13 Jahre später. Wirklich ein kleiner Zeitsprung. Das sind schon 13 Jahre. Kannst nicht ehrlich verlieren, also wirst du zum Dieb, du Bastard. Nur die Ruhe, Victor. Ich kam nur wegen meiner Uhr. Es ist meine Uhr. Ich hab sie gewonnen. Wäre die Welt gerecht, Victor, dann gäbe ich dir recht, doch die Welt ist nicht gerecht. Dies ist Frankreich. Du bist ein toter Mann. Mach mal halblang, du tust dir noch weh. Gerade habe ich noch mit deinem Bruder gesprochen. Hugo, hol die Maréchale. Warte doch mal. Diable. Ich mach schon, Victor. Da irgendwie noch einer. Pardon. Na, Alter. Ich bring dich um. Mensch, Meier. Pardon, Madame. Meine Herren, bitte. Wir können doch über alles reden. Der rennt ja eh wie seine Oma. Bitte entschuldigt, er ist noch nicht stubenrein. Jetzt rennt er wieder schneller. Nur ist er sich nicht sicher, wo er hin will. Dich krieg ich! Und, und, und jetzt. Ein tumber Schmied wie du kann die Uhr vermutlich nicht einmal lesen. Komm hierher und sag das nochmal. Nein. Komm zurück! So, auf einmal sind wieder Gejagte. Hinterher! Der Kerl ist ein Dieb! Könnt ihr noch? Braucht ihr eine Pause? Aus dem Gebiet fliehen und anonym werden. Wow, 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 wow. Beruhigt euch ein bissel, brauchst ja nicht gleich schießen. Oh fuck. Das sind ja arg brutal. Schießen da auf einen Taschendiebladeranten. Nope. Bist deppert, ich spür's hier nicht. Ja, ich mein, ich hab schon lang überlegt, ob ich spielen soll, was ja noch immer im Arsch ist, aber ja, ich hab so für mich selber halt ausgemacht, ich spiel's, wenn's ein paar Patches gibt. Jetzt haben wir schon den vierten Patch und das Spiel ist noch immer im Arsch, aber ja, irgendwann muss ich's ja spielen und umso schneller natürlich, umso eher interessiert es noch irgendwen. Ha! Hab ich dich, du kleiner Scheißer! Nur ein kleines Missverständnis, kein Grund zu... Euer Meister Also wie der redet, boah, von so einem noblen Menschen. Und stahl meine Uhr. Tat er das? Nun, die Maréchaussée wird sich dieser Sache bestimmt gerne annehmen. Welcher Sache, Olivier? Eine ernste Anschuldigung gegen euer Mündel, Messire. Er hat gestohlen. Wow, wow, wow. Bitteschön. Warte in der Bibliothek auf mich. Der wird jetzt ordentlich schmieren und die Sache wird erledigt sein. Sieh mich bitte nicht so an. Der reiche Herr Pimpel. Victor betrügt, wenn er Karten spielt, das weiß doch jeder. Arno? Mit wem redest du? Mit mir, Monsieur. Du wirst dich freuen, dass Olivier die Maréchaussée auf mein Drängen nicht einschalten wird. Mal wieder. Je vous remercie, Monsieur. Das war jetzt Ich sag, geschmiert. Das sechste Mal? Das siebte? Ein anderer Zeitvertreib wäre gesünder für dich. Nun, meine Art des Kartenspiels bietet mir viel frische Luft und körperliche Ertüchtigung. Wir reden später weiter. Ich habe in der Stadt zu tun und muss Elise abholen. Gar nicht provokant. Elise ist hier? Nur für eine Nacht. Sie kehrt gleich morgen früh nach Paris zurück. Sie braucht Begleitung, oder nicht? Wo ihr so Elise, das muss doch die Kleine sein. Es reicht, wenn einer von euch hier herumwütet. Bleib hier und sieh, ob Olivier eine Aufgabe für dich hat. Die hat er sicher. Was war das? Bitte, grüßt Elise von mir. Dann schauen wir mal, ob der Herr Olivier eine Aufgabe hat. Eh fortfahren. Na. So, wo ist der Herr Olivier? Herr Olivier! mich rausgeworfen? Oh, das würde euch gefallen, nicht wahr? Es bräche mir das Herz. Olivier, wäre ich nicht hier, wer würde dann eure Arbeit tun? Geh und striegel die Pferde, Bursche. An die Arbeit. Certainement, Monsieur. Boah, das ganze Spiel durchzudrücken, dass die Französisch palawern. Hui, hui, hui. Das wird a Challenge. Klopf, klopf. Und da fahrt er dahin. Sire, Sire de la Serre. Und ward nie wieder gesehen. Oder keine Ahnung. Nom de Dieu, nom de Dieu. Na, na, das ist jetzt a Pech. Ein Brief für Sire de la Serre. Er ist dringend. Jetzt müssen sicher wir nachrennen. Der Brief wird Monsieur de la Serre auch nicht schneller erreichen, wenn ihr vor Erschöpfung tot umfallt. Gebt ihn mir. Ich hole ihn ein. Aber natürlich. Aber natürlich. Äußerst dringend, ja. Ja, ja, ja. Wir rennen schon. Drecksarbeit darf man immer gern machen. Monsieur de la Serre! Halt! Jetzt schreit er selber. Mensch, Mann. Macht Platz, macht Platz! Muss von außen rumgehen. Oder? Na toll. Wie war das? Da kommt man sich ja gar nicht verarscht vor. Verdammt, macht langsam! Das hören sie ja auch gleich. Boah, der rennt so deppert. Dum di da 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 da, da geht's um. Walnuss scheint in dieser Saison sehr in Mode zu sein. Wer führt denn bloß diese Kutsche? Pelops? Anscheinend der schnellste Kutscher, den es in der ganzen Scheißstadt gibt. Arrêtez! Puh, das war ein ordentlicher Sprung. So, und da haben wir's gleich, da haben wir's gleich. Da bleib stehen, na geh bitte. Monsieur de la Serre! Mes excuses. Falsche Kutsche. Was ich Lol. brauche, ist ein Aussichtspunkt. Na geh bitte. Da zeigen sie mir extra die Kutsche und dann ist die falsche. Das ist ein guter Schmäh. So kann man den Spieler auch verarschen. Und von da oben sieht er sicher sofort die richtige Kutsche. Naja, weil man hat das Adlerauge, nicht? Ganz realistisch, wie wir da sind. Dumm di dumm di dumm. Aber was tut man nicht alles? Er will einen Aussichtspunkt, wir geben einen Aussichtspunkt. Die Wachen kümmert das da gar nicht damit, so dass da einfach so ein Typ die Kirchen aufrennt, da aufklettert. Naja. Wird ja wohl kaum öfters vorkommen, oder? Ich will's nicht hoffen. Zumindest für die Leute dort. Ah, gemütlich schaut das aus. Ja, da mal gemütlich hersetzen. Genau, ja, da ist schön viel Platz. Ein Windstoß und es geht abwärts. Grafik hat schon was, obwohl es nicht einmal ansatzweise am Maximum ist, weil am Maximum hab ich ungefähr, weiß ich nicht, 30 FPS. Das ist weder spielbar noch aufnahmetauglich. Deswegen werd's natürlich ordentlich zurückgedreht. Da seid ihr ja. Na bitte. Was hätt er jetzt gemacht, wenn er nicht ausgestiegen war? So, was will er? Shift, W, E. Na, bist du deppert. Ich hab eigentlich geglaubt, da ist grad gar nichts und der haut sich einfach so, aber das war halt falsch gewesen. Ach so, da ist Sperrgebiet. Na gut, das ist blöd. Muss man sich da mit den maximalen Assassinen-Skills da durch. Oh doch. Wollen wir wetten, dass hier einer kommt? Nope, ich bin in der Gruppe, ihr könnt mich nicht sehen. Auch wenn ich vor euch stehe, ihr könnt mich nicht sehen, ich bin unsichtbar für euch. Haha. Jetzt schaut's weg, sonst zeicht's mir, wann ich weitergeh. Das war halt ja blöd. Danke sehr. So, jetzt gehn ma da schön gemütlich. Entschuldigung, erlauben bitte. Kann ich hier durch? Danke. Versager. Versager. Okay, wie machen ma da weiter? Wo muss ich denn hin? Verschwindet hier! Wo? Adlerauge. Ja, ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Toll. Da ja ziemlich eindeutig nicht. Jetzt kommt mir die Wachen da entgegen. Mensch, das ist jetzt bitter. Ach so, aha, na, Moment, jetzt haben wir den Weg und jetzt können wir eigentlich da. Gott, der sieht mich ja. So, jetzt sind wir drin und alles ist gut. Oder? Ist alles gut? Anonym werden, um fortzufahren. So. Los, macht mich anonym. Gut. E, interagieren. Die machen da Hausparty. Geschlichen. Was geht's da? Na, servus. Der buggt a bissel. Na, Alter, geht's dir gut? Schleicht euch. Achso, was muss ich da überhaupt machen? De la Serre. De la Serre finden. Schauen wir mal. Nope. Da zumindest einmal nicht. Eine Praxis, die dem Königreich Kraft geben. Dumm di dumm di dumm, dumm di dumm di dumm, dumm di dumm di dumm. Ja, da ist er jetzt aber irgendwie auch nicht. Das, okay. Moment, da geht's weiter. Kann ich da reingehen? Na. Hi. Und was mache ich jetzt? Übersteigerte Hoffnungen. Wie soll das Spiel jetzt logisch weitergehen? Wenn sie nicht richtiggestellt werden. Kein de la Serre zu sehen. Der war ja nicht da, oder? Meine Herren. Ah, Scheiße. Was, jetzt ist er da unten? Okay. Und wie komm ich da hin? Denn bereits jetzt haben die ersten beiden Städte Soll ich da jetzt runterspringen? Hoffnung zu sehen, dass alle Städte Geht nicht einmal. Um mit mir. Und wie kommen wir da unten einer? Achso, vielleicht kann ich mir die Leute seitlich vorbei. Vielleicht geht das schon mal. Ja, das ist wurscht, dass ich mit dem Schwert schwing. Ja, da geht schon. Oder auch nicht. Was, Meister? Kurz nur. Bitte. Bissel. Wow, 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 wow. Endlich. Ah ja. Zweifle ich, meine Herren? Nicht die beiden schon wieder. Die müssen mir gefolgt sein. Mein Volk in der nötigen Eile erreichen. Okay. Die san am Kirchenturm auf und nachgerannt, oder wie? Komm ich da aa wieder raus? Na. Oida, ich zieh gleich Schwert. Wo soll ich jetzt hin? Da, wo ich eh schon früher war, super. Was is mit dem? Wieder Ordnung in unsere Bücher bringen. Okay. Und unser öffentliches Ansehen. Ja, lasst mich, dann lass ich ihn aa in Ruh. Geh! Dieses große und förderliche Unterfangen, das die Stabilität unseres Tja. Und wer oder was übernimmt dann? Ein neuer König? Ein Rat aus fähigen Männern? Das ist die Frage. Er kann schon wieder net überspringen. Eine Waffenruhe. Worum bitte ging es da bloß? Wie nett. Nun kommt. Wir können das doch sicher ohne Blutvergießen klären, oder meint ihr nicht? Schnapp ihn, Hugo! Hugo. Wohl eher nicht. Gut, dann werden wir jetzt zwei Menschen einmal gewaltig in die Goschen hauen. Blöder Koffer. Ruhig, mein Großer. Lasst mich einfach in Ruhe. Ah, es geht weiter. Bereit für Prügel? Na? Is jetzt a Ruhe? Nicht gerade dein Tag, oder, Victor? Auf euer Wohl, meine Herren. Du, Bursche, halt! Was machst du da? Weglaufen! Wachen sind blau. Wenn sie jemand töten, werden sie angegriffen. Ah, so ist es. Soll ich um? Ah, scheiß drauf. Das geht. Die sind doch zum Töten da, oder? Scheiße. Kämpft wie ein 2-jähriges Mädchen. Ah! Fuck! Fuck! Okay. Gut, ich hab in dem Teil keine Ahnung, wie man kämpft. Aber absolut keine Ahnung. Wurscht, ich will sie jetzt umbringen. Und was mit einem Bug is? Gut, inzwischen schaut es schon etwas besser aus. So, jetzt pfiat euch. Somit verfolgen mich die net und ich hab meine Ruhe. Dann werde ich zu Hause auf Sie warten müssen. Schaut so aus. Parierte Angriffe, ausgewichene Angriffe. Tja. Nix geworden. Was is mit dir? Da muss ich einen kleinen Zettel fallen lassen, lieber. Ja. Ja.